So, weiter geht's mit dem Fickelboi. Ich hasse dieses Kack-Ding. Was ist das? Ja, richtig. Zack, zack. Wieso geht das nicht mehr? Es ging doch vorhin! Ich versuch's jetzt mal nach unten. Nee. Das funktioniert jetzt recht nicht. Oh, ja! Wie ist das funktioniert? Oh, ja! Hä? Die Runde ist ja schon wieder vorbei! Nee, hä? Das möchte Hippo eine... Oh, ja! Super Tipp, du Penner! Es ist ein nutzloser Tipp! Ich werde jetzt mal nach unten gehen, weil das ist nicht schon egal. Ich warte jetzt mal ein bisschen. So. Ah! Ach so! Ah! So macht er das! Jetzt verstehe ich! Jetzt verstehe ich ihn! Geistesblitz! So. Unten, rechts. Okay. Jetzt verstehe ich ihn. Unten. Okay. Jetzt habe ich ihn. Unten. Und weg damit! Tut weh, wa? Jetzt wird gekämpft. Okay. Komm doch! Oh! Jetzt muss ich ihn da auch noch irgendwie kriegen. Oh, was? Ich hätte das Ding verfehlen. Komm. Okay. Auf dieselbe Art und Weise wie sonst. Ich muss ihn einmal down kriegen. Das ist mehr als genug. Einmal reicht! Jetzt haben wir das eine Mal gelernt. Ah! Nein! Okay, okay. Oh ja, okay. Fressen! Oh, Hippo is, why is it up? His mouth ain't open all the time. But when it is, feed him that Knucklesandwich, baby. Lass ihn mal fast erschmecken. Okay. Was schaffe ich? Was schaffe ich? Ich weiß jetzt ja, wie er geht. Also daher. Jetzt weiß ich, wie du funktionierst, mein Freund. Okay. Der tut weh. Oh Gott, steh auf, Merk. Okay. Nein, steh auf! Steh auf! Ja, lexada! Okay. Nein! Nein! Steh nochmal auf, bitte tu mir den Geballen! Nein! Okay, aber ich weiß, wie er funktioniert. Also das ist schon mal was. Godzilla will fressen! Darf ich das bitte... Nein! Darf ich das bitte skippen? Ich weiß, dass ich schlecht bin. Das müsst ihr mir nicht noch zeigen. Für Hippo liebhaber garantiert nicht. Quatsch. Weg damit! Dass du Ringrecht auch nichts dagegen sagt, ey. Dass du nichts dagegen sagt? Erstaunlich. Erstaunlich. Oh, ja. Komm. Komm. Und weg! Dankeschön! Allein das müsste ich doch schon killen. Okay. Ah. Aber ich lerne dazu. Also er schlägt... Nein! Ah! Shit. Shit! Das ist dumm. Hey! Hey! Ich hab ihn doch geschlagen! Was? Oh, das Spiel verarscht mich gerade. Was soll das? Hey! Nein! Oh, das hat mich jetzt gerade gerettet. Ja, ist gut. Wir wissen, dass du fett bist. Oh, Hippo ist wise it up. Hippo lernt dazu, ja, wie man noch mehr frisst und noch fetter wird. Wir lernen von dir. Okay. Oh, yeah. So gefällt dir das doch. Das magst du doch, du Schwein! Nein! Nein! Komm her. Nein! Egal, egal. Egal, egal. Ich hab das noch. Oh Gott. Ich pack den noch. Wow! Gut, danach krieg ich ihn auch. Nein! Okay. Oh, genau wie Chef gesagt hat, ey. Wenn er die Fresse aufmacht. Mac, du... Oh, dieser nutzlose Penner! Toll! Yeah! Ja, Mac ist ein nutzloser Spaß. Das musst du mir nicht noch erzählen, das weiß ich schon. Oh, toll! Nochmal. Zack! Einmal. Ist ja nichts Neues. Zack! Okay. Die Seite ist weg. Ach, wieso meint das immer falsch? Hopp, hopp. So, zack, auf den Fuß. Nicht so, dass wir es schon zehnmal gesehen hätten. Immer dann, wenn er die Schnauze aufmacht. Au! Ach, Gott. Hör auf mit diesem dummen Scheiß! Och ja, komm! Ist richtig! Och Gott, Mann. Das gibt's doch nicht. Der Rock hat sah ihn, der macht das zu selten. Und jetzt macht er es auf einmal. Das war dumm. Okay. Ich muss mich so lange aufs Ausweichen konzentrieren, bis er die Fresse aufmacht. Ja, Hippo lernt dazu. Oh ja, wie er noch mehr fressen kann und seine Krone größer wird. Höh, Hose rutscht. Okay. Scheiße. Nein. Nein. Verhaue ich mir jetzt meine ganzen Chancen? Vor allem der Wort will es verhauen. Nein. Ah! Was? Ich hab doch... Oh, ich hab genau da gedrückt. Ist ja mal wieder typisch, ey. Komm doch her. Ach ja, komm. Nein. Gut. Gut so. Gut so. Nein, steh auf. Bitte, bitte, bitte. Nein, du Penner. Ach, Mac, du nutzlose Schwuchtel. Ich dreh durch, ey. Ja, wer... Wer merkt nicht so ne Lusche? Wer... Wer das doch gar geschafft, ey. Bis zum nächsten Mal, Sia, Leute.